Fallout 4. Wir sind nun wieder im Starlight Drive-In und ich habe mir erlaubt, einiges zu tun in der Zwischenzeit. Es sind jetzt nun 2 Tage vergangen nach der letzten Aufnahme. Heute ist der 20.9. um 23:30 Uhr. 20.9., genau. Und ich habe etwas gemacht. Ich gebe es zu, ich bin sehr viel schnell gereist zwischen hier und allen anderen Siedlungen, die wir derweil haben. Das sind ja nur drei oder vier Stück. Wie du siehst, dieser steht hier, dieser steht hier, das steht hier. Jetzt zeige ich dir was. Bam, bam, bam. Schnelle Reise. Alles, was wir in den anderen Werkbänken haben, habe ich uns nun hier, wie sagen wir so schön, reingedonnert. Da kam ein klein wenig was zusammen, gell? Das hat seinen Grund. Ich möchte heute noch einmal, ah ja, wie du siehst, ich habe bei den Waffen auch gleich was getan. Ich habe da ein bissel den Charakter aufgeräumt. Das, was ich konnte, hatte ich verbessert. Oder habe ich verbessert, versucht. Ja, du wirst es dann eh gleich sehen. Warte mal, wir laden jetzt mal alles nach. Für was brauch ich die eigentlich? Wir nehmen dich einmal mit. Scheißegal. Ist das die mit 46 Schaden? Ja. Das ist die etwas bessere. Jetzt schau ich nur grad, ob wir vielleicht doch noch etwas Munition hier in der Kiste haben. Nö, haben wir nicht. Und zwar, wir starten noch mal einen Versuch in die U-Bahn-Station. Sollten wir wieder kläglichst scheitern, was ich nämlich glaube. Ja, ich mache jetzt ausnahmsweise wieder eine Schnellreise, scheißegal. Sollten wir wieder kläglich scheitern, habe ich mir eine Mission ausgesucht. Und zwar, wir werden mal die Bruderschaft besuchen. Genau. Und werden versuchen, mit dem, wie heißt er denn? Mit dem Danse einiges an Erfahrungspunkten zu sammeln, um vielleicht an seine Waffe zu kommen. Genau. Jetzt weiß ich nicht, wo war die U-Bahn-Station? Da hinten irgendwo. Hier haben wir auch ein bissel was. Hier hab ich auch ein bissel aufgeräumt. Möcht zuerst die Kampfflinte probieren. Mal schauen, wie gut die ist. So, nochmal runter mit uns in die U-Bahn-Station. Wenn das jetzt nichts wird in dieser Aufnahme, marschieren wir dann in der nächsten Aufnahme rüber zum Danse und werden dort ein klein wenig looten. Genau, das hab ich zwar eh schon gesagt, aber ich wollte es nur noch mal gesagt haben, damit hier keine Hautirritationen vorkommen. Genau. Haben wir ausgeräumt, haben wir auch ausgeräumt. Nochmal runter. Jetzt weiß ich aber nicht, ist da der Vault unten drinnen oder in der Schule selber? Weiß ich nicht mehr. Ich hab's ja schon gesagt in der letzten Aufnahme, der Überlebensmodus wird lustig. Da ist nichts mehr. Dann, die sind jetzt weg, oder was? Weil grad mit dem war's relativ lustig. Und vor allem jetzt, wo später alles wiegt, auch die Munition, müssen wir schon ein bissel üben. Lederkombi. Sauber bleiben, Boss. Müssen mer schon anfangen, a bissel. Wart amal. Jetzt müssen mer was anderes schauen. Mit den Pistolen 40 % mehr Schaden und Angriffe mit nicht automatischen Pistolen haben eine seltene Chance, Gegner zu entwaffnen. Und da haben mer die Gewehre 40 % mehr Schaden. Okay. Das war das Letzte, was mer gemacht haben. Okay. Schaut schon besser aus. Wo sind sie denn jetzt? Es wird nicht lange dauern, bevor ich sie entdecke. Ja, das freut mich für die. Dann komm bitte, ich hab net so viel Zeit. Ich mein, Zeit hätt ich schon, aber für meine Zuschauer wird das sehr repetitiv. Ja, und da die weniger Drogen nehmen, du Trottel. Zu Ihrer eigenen Sicherheit sollten Sie davon Abstand nehmen, die Protektron-Begleiter zu manipulieren. Kurzen Augenblick. Da ist er schon. Und ja, ich bin leicht angespannt. Tut mir leid. Wo sind sie denn jetzt, die Deppen? Kommen sie noch auf oder nicht? Boah, du kleine Drecksau. Nicht das eigene Gewissen quälen, sondern lieber uns erzählen. Melden Sie verdächtige Aktivitäten bitte sofort. Nichts. So sieht es verdammt noch mal danach aus. Ha, ha, ha! Beginne Terminierung der organischen Lebensform. Gott sei Dank hab ich keinen Begleiter dabei, weil das würde mich jetzt umbringen. Oh Gott, oh Gott. Anstrengend. Und wir spielen aber auf sehr schwer, inklusive dieser scheiß Mod. Aber ich will's jetzt nicht außertun. Wie mach ich das jetzt am blödesten? Ich will das schaffen. Ich weiß, dass Sie noch da sind. Bitte treten Sie zurück von den Türen, um Verzögerungen zu vermeiden. Blöde Kuh. Na. Na, da hab ich keine Meter. Wir müssen mal mit dem Danse aufarbeiten. Irgendwas hab ich falsch gemacht. Aber ich weiß nicht, was. Irgendwas mach ich permanent falsch. Ich kann's dir aber nicht sagen. Bitte treten Sie zurück von den Türen, um Verzögerungen zu vermeiden. Na. Wir brauchen nicht einmal das mit dem Danse machen. Die trifft nicht einmal einmal. Schweinsaug. Na, schaff ich nicht. Zu Ihrer eigenen Sicherheit. Irgendwas habe ich übersehen. Rückzug. Wer ist da? Irgendwas habe ich übersehen, aber ich weiß nicht, was. Weil es nutzt uns nix, wenn wir die Power-Rüstung mitnehmen. Da ist ja nix dabei. Da ist ja nix dran an der. Tun wir uns vielleicht bei die Supermutanten einfacher? Na, die nehmen mehr auseinander. Und ich will das mit die scheiß Siedler noch nicht machen. Das ist das nächste Problem, was ich hab. Wurscht. Nochmal zurück. Ich weiß, ich hab gesagt, wir tun zwar nicht schnell reisen momentan, aber wie du siehst, wir haben Probleme. Muss ich was anderes schauen. Mehr Waffen hab ich nicht. Warte mal. Na, das meiste wird zerlegt, ich Trottel. Warte mal. Was haben wir denn da alles herin? Eigentlich nur Gefuttere. Und da? Und falls du fragst, ja, ich bin gerade etwas planlos, bzw. ratlos. Weil ich, alte Dorfschlampe, noch nicht ganz verstehe, was ich falsch mache derzeit. Tja. Was ist da? Verbindungshaus 115. Corvega haben wir abgeschlossen, Lexington haben wir abgeschlossen. Ach du Scheiße, bei den Supermutanten kommt bei gleich am Anfang dieser Selbstmörder, gell? Hab ich irgendwas? Im Prinzip hab ich eigentlich nix. Genau. Irgendetwas übersehe ich die ganze Zeit, aber ich weiß nicht, was. Weil wenn du dich erinnerst, von vor kurzem, bin ich an den Mückensaft gescheitert, bin an den Synths gescheitert, jetzt probieren wir die dummen Scheißer an Supermutanten. Mal schauen, wie's da wird. Und ja, ich ahne Böses. Draußen irgendwo. Das Geräusch da. Hier sein. Weil meistens haben ja die Supermutanten immer irgendwas dabei, was du brauchen kannst, komischerweise. Du da sein! Du da sein! Du nicht verstecken! Können ewig verstecken! Doch. Aha. Was? Und ja, ich speichere jetzt so oft, bis dir die Murmel juckt. Ich will mir den kritischen ein bissel aufgholen. Ah, es ist herausfordernd, ja. Aber komischerweise, es macht Laune. Ja, muss ich so sagen. Wohl nichts gewesen. Es macht aber Laune. Alter. Na komm außer. Du Trottel. Irgendwas übersieh ich, irgendwas mach ich falsch, aber ich kann's dir net sagen, was. Ba, ba, da, ba, bam, bam, bam. Ich mein, ich hab ja net einmal gscheite Waffen, das is ja das Nächste, was mir so auffällt. Warum hat eigentlich immer das Böse so geile Sachen? Schau! Ah! Ich kann ja net alles immer mit Chat lösen. Das geht ja net. Bam, bam, bam. Muss ich wirklich mit dem Danse machen? Wird wahrscheinlich gscheiter sei, gell? Ich mein, ich weiß, dass wir nimmer im Startgebiet sind. Na, Rückzug, wir machen die Sache mit dem Danse. Genau. Rückzug. Wir brauchen die Dinge, wir brauchen die Bruderschaft jetzt zu der, ich mein, es ist eigentlich eh arg, dass ich sag, ich brauch die Bruderschaft. Aber grad die Arschlöcher haben die geilsten Sachen. Es hat sich jetzt so angeguckt, als tät mer so Supermutant nachgelaufen. Nö, ist er nicht. Gut. Dann war das hier mal eine kleinere Runde. Irgendwas habe ich übersehen, aber ich weiß nicht genau, was. Macht 47 Schaden. Institutpistole können wir mitnehmen. Ja, mehr Waffen hab ich nicht. Okay, in der nächsten Aufnahme machen wir uns auf den Weg zur Bruderschaft. Eigentlich wollte ich die Bruderschaft vorerst mal vermeiden. Aber wie du siehst, es geht nicht anders. Und vor allem, wir müssen uns sowieso mal überlegen, welchen Skill wir als Nächstes nehmen. Weil, wie du siehst, der nächste ist erst ab Level 20 hier. Level 30. Level 24. Level 30. Na. Wir werden das machen. In Schmied werden wir als Nächstes angehen. Wir müssen die Waffen aufpimpen. Genau, pimp my Eiter. Wart einmal, da hätten wir eh schon abgeschlossen. Ich weiß, ich hab gesagt, ich mach keine Schnellreisen. Aber jetzt in der Füller-Episode da können wir das gern machen. Jetzt müsst ich nur wissen. Wo die Bruderschaft war. Da oben waren wir ja schon, gell? Nein, noch nicht einmal. Aber da finden wir ja nix Gescheites. Außer Maulwurf-Kakerlaken. Automatisierte Nachricht wird wiederholt. Hier ist Gelehrter Haylen vom Aufklärungstrupp Gladius an alle Einheiten in Reichweite. Autorisierung Arx Ferrum 9-5. Unsere Einheit hat Verluste erlitten und wir haben kaum noch Vorräte. Wir erbitten Abholung oder Unterstützung an unserer Position am Polizeirevier Cambridge. Wenn ich gemein wär, tät ich sagen, aber wieso habt's dann so viel gefressen? Gut. Was ist denn da unten? Ach so, da unten ist die Brauerei, gell? Ja, aber da finden wir auch nix Gescheites eigentlich. Wenn ich ehrlich sein darf. Ich glaub, ich werd einmal die Modliste ein bissel aktualisieren. Au! Und dir in der Videobeschreibung demnächst einmal alle Mods aufschreiben, die ich da nutz. Weil es sind zum vorherigen Durchlauf schon einige andere. Jetzt schau ich nur grad, ob ich da irgendwas liegen hab lassen. Ja? Ja. Brauchen wir nicht. Die haben alle Sachen, die ich nicht brauch. Ehrlich nicht. Nö. Ja. Und ins Verbindungshaus 115 brauchen wir auch noch einige, weil die Supermutanten, die zlegen uns von hinten bis vorn. Kurzer Augenblick. Na, ich will nur Waffen wechseln, du Scheiß. Aber ja, wie lang willst du noch einblenden, du Depp? Was? Spaten klappt tot um. wir ihnen, wie die Bruderschaft sowas macht. Noch emal deins. In Fallout 3 war mir dei Scheißverein aber 100-mal lieber. Ich sag es. Boah. Kenny. Ja, ich hab en Fehler gemacht, dass ich das Spiel komplett neu angefangen hab. Nee. Ja. Egal. Beim nächsten Mal geht's da weiter. BZW. In der nächsten Aufnahme werde ich euch dann schon unten erwarten. BZW, da hol ich euch dazu. Und was ist das eigentlich für ein Scheiß? Wart einmal, jetzt möcht ich was wissen. Das hat 10, 10. Mei. Ja, okay, die Mod is a bissl, da passt irgendwas mit der Mod net zusammen. Aber mein Gott, unser Mädchen hat sich halt a bissl, ja, die hat sich mit dem Schlüpper vertan. Mein Gott, das verzeihen wir ihr. In der nächsten Aufnahme geht's in der Bruderschaft wieder weiter. Ich hoff, du hast jetzt a bissl an Spaß gehabt mit Dauersterben und, ah, wart einmal, da hab ich die Institutwaffen noch net dabei, gell? Doch, hab ich. Ah, und hinein in die Brust. Ah, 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 ah. Gut, beim nächsten Mal sehen wir uns wieder. Und ich hoffe dann etwas positiver. Und ich hoffe etwas erleuchteter. Was? Na gut, bis zum nächsten Mal und ich nehme jetzt diesen Scheißweg auf mich. Ja, genau. Lexington, da Corvega, da ist der Fluss, da ist die Straße. Ja. Ja. Bis zum nächsten Mal. Baba.